das ist Stefan. Moin. Ich bin Jürgen und wir möchten heute uns über Wassertemperatur unterhalten. Und dazu trinken wir einen Grüntee, einen typischen chinesischen Grüntee, der heißt Mei Feng Xiangca. Und das ist jetzt eine Plantage, wo ich letztes Jahr fast eine Woche verbracht habe. Das ist so mitten in den Bergen, in so einem Tal, und die haben so ihr eigenes Cottage gehabt. Und da habe ich mich viel mit den Leuten dort unterhalten, auch über das Thema Wassertemperatur. Für mich gibt es nur kochend Wasser und nicht kochend Wasser. Also ich habe in China, egal wo ich war, in Taiwan, viele grüne Tees gesehen und auch Plantagebesitzer getroffen. Und ich habe noch nirgendwo nie einen Thermometer gesehen. Also es ist immer kochend oder nicht kochend. Und ich persönlich, für mich, mache das so, egal ob ich jetzt meine Thermoskanne benutze, mein IKEA Grandpa Style Hack, ein System-Ding hier, oder unsere Teekanne aus Glas. Bei Grüntee und weißen Tees, also Tees, die temperatursensibel sind, da kippe ich das heiße Wasser, durchgekocht, erst rein in die Kanne und dann kommt der Tee hinterher. Und bei temperaturunsensiblen Tees, alle Tees, die durchoxidiert sind oder fermentiert sind, also schwarze Tees, rote Tees, Pours, da wärme ich die Tasse oder die Kanne vor und dann kommt der Tee rein und dann das heiße Wasser. Am einfachsten macht man sich das natürlich, wenn man einen Wasserkocher hat mit einer Temperaturanzeige oder wo man die Temperatur voreinstellen kann. Für mich persönlich ist es dann aber auch so, dass ich immer 90 Grad einstelle. Ich stelle 90 Grad ein oder 100. Also oft liest man auf Verpackung, speziell bei ganz abgefahrenen grünen Tees, dass da dann irgendwo 65 Grad draufsteht oder 70 Grad. Und ich persönlich finde diese Angabe so ein bisschen irreführend. Das ist so ein bisschen unruhig. Ja, weil nämlich ich habe für mich erkannt, ich habe getestet, dass auch der schlechteste Tee, ne, so richtiges Zeug da, ne, irgend so ein Krautgewächs, aus dem ist irgendwie was rauszuholen, wenn die Wassertemperatur sinkt. Ja, also aus dem Darf ich widersprechen? Kannst du immer einen Cold Brew machen. Ne? Zuletzt ist ein Cold Brew. Und wenn jetzt jemand sagt, ich habe den abgefahrensten Tee, aber bitte nur mit 70 Grad, dann werde ich sagen, okay, mit diesem Tee, das ist jetzt ein Indikator für mich, dass mit dem Tee irgendwie was nicht in Ordnung ist. Weil das irgendwo auf der Plantage, wo jemand überzeugt ist von seinem Produkt, sagt, ja, ich muss jetzt warten, weil 70 Grad sind jetzt noch nicht da und stochert mit dem Thermometer irgendwo drin rum, das habe ich noch nie gesehen. Ja. Ja. Das glaube ich dir ungesehen. Ich war jetzt noch nicht so viel auf den Plantagen unterwegs, bin ja aber trotzdem auch schon länger mit dem Thema Tee in Kontakt. Genau, den können wir glaube ich abgießen. Er hat sich schon einen Ticken zu lang gezogen. Ich habe den Tee jetzt mit 90 Grad aufgegossen. Wie gesagt, ich schätze, der wird jetzt ein bisschen bitter sein, aber hauptsächlich wegen der Ziehzeit, nicht wegen der Temperatur. Ah, ja. Obwohl ich ihn vielleicht auch mit 80 aufgegossen hätte. Also hier, Teethermometer gibt es in elektrischer Variante oder dann die klassische analoge. Sowas, das kann man machen. Ich finde das ein bisschen unpraktisch. Ich würde mich jetzt nicht unbedingt als besonders technikaffin bezeichnen, aber ich bin schon der Meinung, man muss so einen Wasserkocher haben, der die Temperatur auch einstellen kann. Ja. Und ja, das fängt bei mir auch bei 60 Grad an und ich würde sagen, es geht dann so in 10 Grad Schritten hoch. Und ich würde sagen, ein Tee, der minderwertig in der Qualität ist, also mit einer niedrigeren Wassertemperatur kann man bestimmt noch etwas Schmackhafteres rausholen, als wenn er kochend aufgegossen wird. Ich glaube trotzdem, dass man auch mit einer niedrigeren Temperatur immer merken wird, dass der Tee nichts Besonderes ist. Ja, also, das ja, ist so, also doch ein Qualitätsindikator, so ein bisschen. Ja, So ein ja. bisschen. Ein Tee, der keine 90 Grad, keine 100 Grad ab kann,
Ne, ein Grüntee. Ja, da würde ich dir widersprechen und da wird dir wahrscheinlich auch jeder Japaner widersprechen, der irgendwie einen Kabuse-Cha macht oder sowas. Also ich bin der Meinung, dass man guten Tee auch mit einer zu hohen Wassertemperatur ruinieren kann und dass es Tee gibt, der einfach kein kochendes Wasser ab kann. Ja. Der auch bei 90 Grad noch ruiniert wird. Also Kabuse wäre jetzt so ein passendes Beispiel, so ein Schattentee aus Japan, wo ich sagen würde, also 60, 70, maximal 80 Grad. Ja. Und that's it. Und der ist bitter, oder? Nö, ist er nicht. Ist er nicht. Also er hat zu lange gezogen. Definitiv zu lange gezogen. Genau, ich würde dann gerne bei Gelegenheit nochmal die Probe machen und nur mit 90 Grad 2 Minuten und mal mit 80 Grad 2 Minuten. Ich bin der Meinung, mit 80 Grad und 2 Minuten wird er besser schmecken. Aber meiner Meinung nach ist es einfach eine Frage der Teekultur. Also es kommt darauf an, bewegt man sich in Japan, was eben dann nochmal eine spezielle Grüntee-Variante auch aufbrüht, wo die Tees nochmal eine andere Struktur oder Charakteristik haben. Oder China, wo traditionell eigentlich fast alles immer mit kochendem Wasser aufgegossen wird. Nein, das stimmt nicht. Es wird halt tendenziell mit kochendem, also so kenne ich es, so habe ich es kennengelernt, mit kochendem Wasser übergossen und gewaschen. Und aber wirklich nur ein paar Sekunden waschen und dann raus und dann kühlt das Wasser eben ab und das zweite Mal übergießen ist sozusagen eigentlich der erste Aufguss und der ist ja dann schon nicht mehr kochendes Wasser. Nee, der ist nicht kochendes Wasser. Und auch für den Abwasch oder für den Waschgang wird auch kein kochendes Wasser genommen. Also es heißt in China... Nicht sprudelnd kochen. Nicht sprudelnd kochen. Das heißt, da wird dann einfach gesagt, nee, es ist ein grüner Tee, es ist ein weißer Tee, darf nicht mit kochendem Wasser. Das heißt, wird durchgekocht und es wird gewartet. Es wird gewartet oder man nimmt sich ein anderes Gefäß und packt das Wasser kurz zwischen. Ja, also das kann ich nicht trinken. Ja, aber also jetzt dieses Beispiel von diesem japanischen Grüntee. Ja. So ein Kabuse-Cha. Wir haben ja auch schon mal einen getrunken, den fandest du auch ganz grandios und den haben wir, ich würde sagen, mit 70 oder vielleicht 80 Grad aufgegossen. 80. 80. Ja. Und du würdest sagen, der wird mit 90 Grad auch so gut schmecken? Ja. Ja, das müssen wir dann mal ausprobieren. Mit 80 und ich weiß, es ist was sehr, sehr Hochwertiges, sehr Empfindliches, dann warte ich einfach ein bisschen länger. Also ich bin da jetzt so, ich habe keinen Wasserkocher mit einer Temperaturanzeige, ich bin da ein bisschen praktischer. Ja, es ist so ein bisschen mehr so dieser Erfahrungswert, auf den du abhebst. So. Also das ist so nach Gefühl, das finde ich irgendwie auch nachvollziehbar. Ich bin vielleicht noch so mehr auf dieser Gastro-Denke, so das muss irgendwie auch einfach alles so seine Regeln haben und wenn der Gast kommt und der Tee, dann kann ich nicht überlegen, ach ja, brauchst du ungefähr und jetzt könnte das Wasser die richtige Temperatur haben und dann hier auf den Knopf drücken und dann optimalerweise mit so einer Waage das abgewogen, Tee rein, Ziehzeit eingestellt und das ist dann mehr so nach Schema F. Quadratisch praktisch gut. Ja. Also, wir sehen, es gibt mehrere Möglichkeiten, an dieses Thema Wasser und seine Temperatur anzugehen. Ja, zum einen, man nimmt sich Technik zur Hilfe und stellt dann die Temperatur nach der Empfehlung eben einfach ein. Ich mache es eben anders, weil hier ist es mehr so ein Erfahrungswert, steht 80 Grad drauf und ich weiß, es ist ein sensibles Produkt, es ist ein japanisches Schattengewächs. Dann lasse ich dann lasse ich das Wasser einfach noch ein bisschen mehr abkühlen. Also Wasser kocht durch, dann wärme ich davor mit dem Wasser die Tasse beispielsweise. Oder ich kippe es erst in den Dekanter und wärme quasi mit praktischerweise den Dekanter vor. Ja. Und so habe ich, was Zeit angeht, so einen ungefähren Erfahrungswert. Und für mich klappt das. Also mir macht es Spaß. Völlig okay. Und ich denke, also wenn wir uns auch jetzt nicht unbedingt hundertprozentig einig sind,
Was jetzt Wassertemperatur in dem Fall angeht, denke ich, sind wir uns darin einig, dass der Tee schmecken muss, dass das das Wichtigste ist. Und also in der Regel würde ich sagen, egal wie du den Tee zubereitest, schmeckt er mir. Jetzt heute schmeckt mir der Tee, den ich zubereitet habe, nicht. Aber ich bin der Meinung, weil das Wasser zu heiß war. Oder auch ein Teil. Wir haben jetzt auf 4,5 Minuten auf der Uhr. Ja, aber also, um es nochmal klar und deutlich zu sagen, das Wichtigste ist meiner Meinung nach, dass der Tee schmeckt. Und ich denke, an dem Punkt sind wir uns einig. Und ob ihr jetzt nun auf die Technik euch beruft und euch darauf verlasst oder sagt, ich bin da mehr so organisch veranlagt und mache das nach Gefühl und Erfahrung. Also da muss man ja auch so ein bisschen Faible dafür haben. Manche Leute, die können das ganz gut, Zeit abschätzen, andere, die denken nach 10 Minuten, das sind schon 2 Stunden rum. Also ich denke, da muss man auch Lust drauf haben, sich dem dann so ein bisschen so Schritt für Schritt anzunähern. Aber funktionieren kann beides sehr gut, das hatten wir auf jeden Fall schon rausgefunden. Also ich würde sagen, wie immer genießt euren Tee und gießt ihn nicht so heiß auf. Und bis zur nächsten Folge. Tschüss. Ciao.